Alter. Was hat er denn jetzt in Schule? Ich habe keine Ahnung. Ich schwöre, ich habe keine Ahnung. Für Ein Gartenstuhl. Gartenstuhl und Sit-In oder whatever. Ist mal ganz ehrlich, der ist ja braun genug. Also ja, ist klar. Er macht sich den jetzt da oben drauf. So, willkommen in Bochum. Irgendein Irrer auf dem Dach. Was gewollt? Alter. Das ist schade. Jetzt zur anderen Seite runter. Jetzt da nochmal. Was gewollt?